Diese Mistkerle sind aus Mexiko geflohen. Sieht hinterhältige Fiki, weil sie sollten gehängt werden. Das ist nicht wahr, Sir. Ich hab nur seine Tochter gefügelt. Hand bloß deine blöde Fresse, Gringo. Ich befinde mich auf dem Weg nach Becken. Mein Bruder betreibt dort ein Saloon. Wirklich? Sogar Bordelle. Klingt genau nach meiner Stadt, findest du nicht? Wir haben auch vor, in diese Richtung zu reisen. Wir könnten mit dir kommen. Ja, etwas Gesellschaft könnte nicht schaden. Wird Zeit, sesshaft zu werden. Und ein wirklich ehrbarer Bürger. Du übertrabst bitte nicht. Auf Big Kill. Scheint nicht besonders viel los zu sein. Ich kenne euch. Ihr seid Jake und Travis. Und wer bist du? Johnny Kane. Nie von dir gehört. Dieser Mann davon gestern Abend. Ist euch unbekannt? Nein, er ist ein Killer. Ein guter. Ich glaub, wir sind hier nicht so willkommen. Daran sind wir gewöhnt. Ich glaube, ich habe endlich die Frau meiner Träume gefunden. Ich bin der Prediger. Was führt sie her? Wir sind auf der Durchreise. Dann reist mal schnell durch. Ich will rausfinden, was mit meinem Bruder passiert ist. Ich hab noch was zu erledigen. Ich bin neu in der Stadt. Hallo, angenehm. Was ist mit ihrer Stadt hier los? Du schreibst, diese Stadt sei voll lieb. Ich sehe hier Menschen, die rücksichtslos erschossen werden. Das Geschäft blühte. Die Minen wurden überflutet und die Menschen verloren alles. Die Stadt ist nicht schlecht. Nur ein paar der Menschen hier. So sollte das nicht geschehen. Ganz genau so muss das hier geschehen. Niemand wirft mich aus meiner Stadt. Sie werden kommen. Wir sollten hier weg. Ich werde aber nicht gehen. Du, hier bleibst, bringen die dich um. Ich weiß. Man wird auf uns schießen. Yep. Ich hab keine Lust mehr, immer aus jeder Stadt wegzunehmen. Es wird mal Zeit, sich für etwas gerade zu machen. Irgendwelche letzten Worte. Meine Seele hat Frieden gefunden. Und deine?